Hey Freunde, herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Ich bin immer noch in Taiwan. Wir sind heute an einer Amano Shrimp Farm, beziehungsweise an einem, wie nennt man das, ein Forschungslabor, wie man am sinnvollsten, am schnellsten, am besten Amano-Garnelen züchtet. Das, wo wir jetzt hier sind, ist, wie gesagt, das Versuchslabor oder Testlabor. Und die Firma zieht jetzt demnächst um in ein größeres Gebäude, deswegen stehen ja auch hier wahrscheinlich schon ein paar Becken jetzt leer. Ich zeige es euch mal. Aber nichtsdestotrotz bekommen wir heute mal erzählt, wie man am besten Amano-Garnelen züchtet. Ihr wisst ja, beim Daniel in der Schweiz haben wir schon mal so ein Video gedreht. Falls ihr das noch nicht gesehen habt, schaut mal nach, ist da oben verlinkt. Aber hier sind auf jeden Fall schon mal diese grünen Zuchtansätze. Und ja, hier sind einige Becken. Hier hinten sehe ich solche großen Tanks. Ich schätze mal, dass hier wahrscheinlich die Larven großgezogen werden. Das sieht jedenfalls so aus. Hier ist nämlich diese grünen Algen drin. Wie gesagt, ich schätze mal, dass hier die Larven gezogen werden. Und das hier sieht mir so aus, als wären das die Bereiche, wo die Elterntiere drin sitzen. Es sind nämlich nur adulte Tiere drin. Also ich schätze mal, hier wird gezüchtet, dann werden die Larven wahrscheinlich überführt in diese Wannen hier und werden dann dort großgezogen. Ich kann mir das eigentlich nur so vorstellen. Andreas hat sich gerade ein paar Informationen geben lassen und ich würde sagen, wir zeigen euch das Ganze mal, so, was da drin so abgeht, oder? Genau. Ja? Ich gebe euch erstmal ein paar Informationen, so Freestyle in der Anlage, und dann lese ich euch wieder was ab, was wir vorher abgefragt haben. Aber einen Teil konnte ich mir ganz gut merken, wie die hier arbeiten und wie die Verfahren so sind. Und ja, dass ihr vielleicht wisst, wo wir sind. Wir sind immer noch eher im Süden Taiwans, in Tainan. Und die Firma heißt Estinet. Das ist eine Aquakulturfirma, die sich sehr viel mit Techniken rund um die Aquakultur beschäftigt. Hier werden neue Technologien entwickelt, um das Thema Aquakultur und Zierfischzucht zu automatisieren. Hier werden zum Beispiel Anlagen benutzt, die selber entwickelt haben, wo viele Wasserwerte automatisch gemessen und gesteuert werden. Auch so Themen wie Wasserstand in den Tanks und so weiter wird alles automatisch erfasst. Es gibt aber, Gott sei Dank, auch noch die menschliche Komponente. Das bedeutet, hier sind Mitarbeiter mit viel Fachwissen und Erfahrung. Sascha wird euch das zeigen, wie zum Beispiel die Menge an Wasserwechsel stattzufinden hat, dass man genau den richtigen, ich nenne es jetzt mal Farbton, also den richtigen Algenkonzentrationen trifft, um den Tieren ideales Abwachstum zu ermöglichen. Und damit ist hier beides gegeben. Also Hochtechnologie für unseren Sektor, also sprich für die Aquakultur, und aber auch der menschliche Faktor. Zum Beispiel Steve, der Manager hier, der einen ganz, ganz großen Erfahrungsschatz hat, der schon 9 Jahre, glaube ich, an dem Thema arbeitet, also an der Aufzucht arbeitet, und das jetzt hier seit 2 Jahren professionell und mittlerweile auch wirtschaftlich erfolgreich betreibt innerhalb dieser Firma oder dieses Firmenkomplexes Estinet. Und ja, ich würde sagen, wir gehen einfach mal rein und gucken mal, was wir so sehen. So, dann fangen wir mal hier vorne an. Hier seht ihr die Algen. Hier haben wir verschiedene Algenkulturen, die innerhalb der Firma an verschiedenen Orten untergebracht sind, um die verschiedenen Algenarten nicht miteinander zu kontaminieren. Sonst könnte es passieren, dass die eine Sorte Algen die andere entweder dominiert, der die Nahrung wegnimmt, oder die sogar auffrisst und sie damit unbrauchbar macht für die Zucht oder beziehungsweise als Futter für die Aufzucht. Okay, und die wollen uns jetzt aber nicht genau sagen, aus betriebsinternen Gründen natürlich, was das genau für Algen sind. Ganz genau, die Algensorten sagen sie uns nicht, aber es gab ja schon mal ein Video beim Sascha am Kanal, da könnt ihr mehr Informationen dazu kriegen. Also das Wichtigste ist das Phytoplankton, kann ich euch mal zeigen. Ich hatte hier Tetraselmis und Isochrysis. Und ich glaube, es gibt ja mittlerweile auch die ein oder andere Literatur, oder fragt uns, was genau da verwendet wird, wenn es interessant ist. Aber genauere Informationen haben wir jetzt hier keine dazu bekommen. Ja, dann geht es hier weiter in Richtung Frischwasseraufbereitung. Das ist auf jeden Fall auch ganz interessant, weil das ja mit Meerwasser aus dem Meer halt hier direkt ankommt. Wir sind ja hier auf einer Insel und hier ist ja genug Meerwasser. Das heißt, man braucht hier keins anzumischen oder zuzukaufen. Genau. Hier haben wir nochmal einen weiteren Algenteil und nochmal oben sind in den kleinen Flaschen sozusagen Backup-Systeme der Algen drin. Das kennen wir auch vom Daniel noch. Richtig, genau. Ja. Dass immer mindestens 2-mal jede Algensorte vorhanden ist, sodass im Endeffekt es nie passieren kann, dass alles wegstirbt, dass immer gesichert ist, dass es weitergeht. Ja, und hier sind insgesamt 6 Behälter auf 4000 Liter Meerwasser
Das Meerwasser wird einmal im Monat angeliefert. Sascha zeigt euch den Stutzen. Da kommt der LKW angefahren, der holt Meerwasser vom Meer, bringt das hier hin. Und dann gibt es hier eine Filteranlage, die ist besser als Osmosefilterung. Ich kann euch leider nicht genau sagen, welches Verfahren oder welcher Filter da verwendet wird, aber diese schwarzen Filter sind besser, haben eine bessere Filterreinigung als eine Osmoseanlage. Nachgeschaltet ist auch nochmal eine Wasseraufbereitung. Konnte ich jetzt nicht so ganz genau verstehen, was drin ist. Ich könnte mir vorstellen, es ist zum Beispiel Kohle und Feinfilter oder sowas, dass man da praktisch zweierlei Filterkomponenten nochmal nachgeschaltet hat. Die Behälter sind alle miteinander verbunden, über das Prinzip der kommunizierenden Röhren. Das heißt, alle Behälter haben im Endeffekt immer denselben Wasserstand. Und auch das wird hier elektronisch erfasst, wie viel Wasser noch in den Behältern vorhanden ist, um dann rechtzeitig nachbestellen zu können. Also auch hier wieder die elektronische Komponente, die in der Firma stark zum Einsatz kommt, weil die halt sehr technikorientiert sind. Die Firma ist übrigens auch, kommt aus der Technologiebranche, also die sind damit vertraut. Die haben sich da einfach in den Bereich Aquakultur, Zierfischzucht weiterentwickelt oder entwickeln den ständig weiter, sagen wir es mal so. Weiter geht's, gehen wir wieder zurück. Schon mal eine Nebeninformation für euch. Diese Firma hier ist praktisch eine Art großes Labor. Also ich schätze mal, die Halle hat so 800 Quadratmeter, 750, 800 Quadratmeter. Ungefähr. Und das ist nur Forschung und Entwicklung, wie man die Methode am besten anwenden kann, um die Zucht nachher am besten hinzubekommen. Dann haben wir hier links die Becken für die Aufzucht der Larven. Also hier kommen praktisch die Larven rein, kommen dann zusammen mit den Algen, oder anders gesagt, erst kommen die Algen in die Becken rein, dann lässt man die Algen sich weiterentwickeln und vermehren und dann kommen die Larven dazu. Dann werden hier die Larven aufgezogen und werden dann in die nächste Station. Das wäre dann hier überführt. Links reden wir noch von Salzwasser, hier rechts reden wir schon von Süßwasser. Da ist im Endeffekt die Aufzucht. Die Larven entwickeln sich ja in Meerwasser, Brackwasser und die Aufzucht, also sprich die Weiterentwicklung der fertigen Garnelen, findet hier im reinen Süßwasser statt. Hier wachsen die Tiere auf verschiedene Größen heran. Hier haben wir zum Beispiel welche, schätze ich mal so Medium, Small bis Medium Größe. Und die Tiere werden dann im Endeffekt für den Verkauf vorbereitet, mehrfach gezählt und dann abgepackt. Die Tiere gehen in den Export, hauptsächlich in die USA, nach Europa und nach Japan. Das sind so die Hauptmärkte für die hier. Und man möchte jetzt praktisch, oder man baut gerade schon neu und man möchte die Produktion von im Moment 300.000 auf dann ca. 3 Millionen Tiere im Monat ausbauen. Also eine riesige Zahl, was da geplant ist. Die neue Anlage können wir leider noch nicht sehen. Das ist noch komplette Baustelle, aber Sascha wird euch Bilder einblenden. Der Steve, der Manager, schickt uns per WhatsApp Bilder von der Baustelle, wenn er wieder da ist. Und wir können dann die Bilder für das Video für euch verwenden. Wir können leider nicht dahin fahren, weil es nicht möglich, also Baustelle. Und ja, dann haben wir hier im Endeffekt die ganze... Das ist auch der Grund, warum es jetzt hier so leer ist, weil die jetzt hier schon am Abbauen sind, nur noch auf die Grundsachen und dann das ganze Zeug überführen. Ne? Genau. Und dann haben wir hier im Endeffekt die Elterntiere. In jedem Becken sind eine Gruppe von Elterntieren drin und die werden am Tag 3 bis 4 Mal gefüttert. Finde ich echt viel für Garnelen, gerade für ausgewachsene Garnelen. Aber sie haben halt die Philosophie, die Tiere brauchen viel Energie, um ihre Produktion aufrechtzuerhalten. Was auch interessant war, ich hatte immer gedacht, bei Garnelen gäbe es keine Inzucht. Aber der Steve hat mir vorhin erklärt, dass sie beobachtet haben, dass wenn sie zu lange immer nur mit denselben Tieren züchten, dass es dann zu Inzucht kommt. Die Tiere werden dann kleiner bleiben, also die werden nicht mehr so groß wie die Wilden und die Produktion der Jungen lässt deutlich nach. Also wir haben jetzt keine Inzuchterscheinungen im Sinne von schlechte Tiere, die einfach Deformationen hätten oder so oder sterben, weil sie nicht gut sind, sondern wir haben Rückgänge im Wachstum und in der Produktion. Und um das zu verhindern, arbeitet man A ständig mit anderen Züchtern und B auch immer wieder mit frischen Tieren. Man versucht das hier zwar man betreibt das hier als Kreislaufanlage, aber man versucht auch ständig daran zu arbeiten, wie es halt am besten funktioniert am Ende. Und zum Beispiel war das für mich eine ganz neue Information. Ich dachte immer, Garnelen wären von der Genetik her so einfach, dass das keine Rolle spielt, dass sie sich immer wieder duplizieren und dass man da die Qualität gleichbleibend hält. Aber anscheinend kann man immer wieder dazulernen, haben die Erfahrung gemacht, dass dem nicht so ist.
Ja, ansonsten, wir haben gefragt, was wird gefüttert. Sie haben sogar ihr eigenes Futter entwickelt. Das heißt, die haben innerhalb der Firma, also der Produktion, wo die Technikproduktion stattfindet, sogar eine Produktion von Futtermitteln. Das ist so ein fermentiertes Granulat. Das ist speziell auf die Bedürfnisse der Tiere in den jeweiligen Größen abgestimmt und wird hier verfüttert und wie gesagt selber entwickelt und selber hergestellt. Auch das wieder finde ich interessant. Man macht sich sehr viel Gedanken. Das Ganze, man sieht es vielleicht jetzt nicht so ganz direkt auf den Videos, aber das Ganze hat schon ein bisschen den Anschein einer Entwicklung, einer Forschung. Wir sind innerhalb eines, ja, kann man sagen, eines Campus, wo geforscht und entwickelt wird. Hier sind ganz viele so Start-up-Unternehmen drin und die Firma ist im Endeffekt Teil von dieser Anlage. Und man sieht schon, hier wird viel geforscht und entwickelt. Jedes Becken hat einen QR-Code, jedes Becken hat eine Nummer, alles wird dokumentiert. Ich habe gesehen, überall liegen Unterlagen, Dokumente, womit gearbeitet wird. Und macht einen sehr technischen oder sehr gut organisierten Eindruck, die ganze Geschichte hier. Ja, und ich glaube, dann haben wir euch erstmal einen guten Eindruck gegeben von allem. Oder, Sascha, hast du noch irgendwas? Nee, ich zeige euch nämlich jetzt, wie hier Wasser gewechselt wird. Weil ihr wisst ja, die Amano-Garnelen, die Larven, die werden im Salzwasser großgezogen und werden dann überführt ins Süßwasser, wenn sie groß genug sind, also wenn die Larven zu Garnelen geworden sind. Und durch die Algen, die da drin sind, wird ja Sauerstoff in dem Wasser verbraucht. Und wenn die Algendichte zu hoch ist, ja, dann haben die Larven auch keinen Sauerstoff mehr. Deswegen muss hier öfters mal Wasser gewechselt werden. Und wie das Ganze funktioniert, das zeige ich euch jetzt hier. So, wir bekommen jetzt wohl ein Verfahren gezeigt, wie das Ganze hier funktioniert, dass die Algen nicht so schnell wachsen. So, mir wurde jetzt gerade erzählt, das hier ist Natriumsulfat und damit wird das Meerwasser angereichert, damit die Qualität vom Meerwasser besser ist. So, wir zeigen euch jetzt mal, wie ein Wasserwechsel hier gemacht wird. Und zwar, hier sind jetzt Garnelenlarven und Algen drin. Er hat das Licht angemacht, damit die Garnelenlarven alle nach oben kommen. Und um einen Wasserwechsel zu machen, nimmt er jetzt hier so ein Rohr. Das ist ein feines Netz, damit die Larven nicht angesaugt werden. Er desinfiziert es jetzt vorher mit irgendeinem Mittel. Alkohol. Mit Alkohol? Ja, dann hat er gesagt, mit reinem Alkohol. Ja. Mit reinem Alkohol, okay. Auch interessant. Und die Larven, die sind jetzt alle hochgekommen, weil die jetzt zum Licht schwimmen. Ja, unten ist ein Aufsatz, auf den er das Rohr jetzt gesteckt hat. Ah, okay. Der hat unten auf den Aufsatz jetzt das Rohr gesteckt, ja. Okay, und jetzt wird das Wasser abgelassen. So, da unten wird jetzt das Wasser abgelassen. Und das Sieb verhindert dann halt, dass die kleinen Larven noch mit eingesaugt werden. Ich kann es euch leider nicht zeigen, die sind so klein, die sieht man mit der Kamera überhaupt nicht. Da bräuchten wir jetzt wahrscheinlich ein Mikroskop oder so. Wie gesagt, durch das feine Netz kommen die nicht durch. Ihr seht ja, wie fein das Netz ist. So, das Ganze wird natürlich gemacht, weil die Amano-Garnelenlarven, die brauchen zwar Algen, aber wenn die Algen zu dicht sind, ist das auch nicht gut für die. Deswegen wird das Wasser immer mal gewechselt und verdünnt. Und durch das Licht, was da oben drüber ist, wachsen die Algen natürlich relativ schnell. Deswegen muss es halt ab und zu mal verdünnt werden, sodass es halt ungefähr so aussieht und nicht mehr so komplett grün ist. Weil es würden wahrscheinlich die Larven ersticken, so wie ich das verstanden habe. So, jetzt hat er das Wasser abgelassen. Also und jetzt pumpt er das frische Meerwasser angereichert mit Natriumsulfat hier rein. Wird alles immer streng desinfiziert. Okay, er macht das hier in den Schlauch rein. Wahrscheinlich, dass wenn die Larven jetzt in dem Netz drin sind, dass die auch nochmal wieder rausgedrückt werden. Das ist einfach nur eine Förderpumpe und dann läuft das Wasser da rein. So, und da sieht man jetzt, dass das Frischwasser reinkommt, dass die Algen verdünnt werden und dass das Ganze ja, auf jeden Fall relativ hell wird. Da sieht man diesen kleinen Nebel auch aufsteigen. Also die Intervalle von dem Wasserwechsel hängen davon ab, wie stark die Algen wachsen, weil im Sommer ist es mehr, im Winter weniger, auch wegen den Temperaturen ist dann gleich der Unterschied. So, und jetzt sieht man schon, dass die Farbe wesentlich heller ist. Man sieht auch den Boden wieder ein bisschen. Und wie gesagt, es ist wichtig für die Garnelenlarven, dass die Algendichte nicht zu dicht ist, weil die sonst wahrscheinlich ersticken werden. Ne? Weil die Algen verbrauchen auch Sauerstoff und die Garnelen brauchen Sauerstoff, deswegen immer wichtig, dass es nicht zu viel wird. Das ist jetzt schön desinfiziert. Alles steril hier. Jetzt kommt wieder Sauerstoff rein.
Ja, und so funktioniert ein Wasserwechsel hier. Interessant, Wasserwechsel in Amano-Garnelenfarm. Ja, und dann haben wir noch ein paar Hintergrundinformationen für diejenigen, die jetzt vielleicht das erste Mal ein Video schauen, hier aus Taiwan von uns. Andreas und ich machen das immer so, dass ich eigentlich das meiste am Filmen bin. Er sich die ganzen Hintergrundinformationen von den Besitzern oder so holt mit einem Übersetzer, also mit einem Dolmetscher. Und der Andreas vom Fachwissen her um einiges besser ist als ich, übernimmt er den Part. Und wie gesagt, wir haben uns jetzt ein paar Fragen aufgeschrieben, die wir beantwortet bekommen haben und die wird der Andreas jetzt nochmal vortragen. Genau. Und ich werde schon ein paar Bilder dazu einblenden. Ich habe da mal eine geheime Sauklaue gesehen. So, dann kommen jetzt die Antworten auf die Fragen, was wir uns überlegt haben. Also, wir haben circa 36 GFK-Becken à 500 Liter, in denen die Aufzucht der Larven stattfindet. Das sind die grünen gewesen, die ihr gesehen habt. Dann haben wir 90 Aquarien momentan aktiv, in denen die Zuchttiere drin sind. Ihr habt gesehen, es sind noch viel mehr Becken, aber es sind halt nicht alle besetzt, weil man schon im Umzug ist sozusagen. Und wir haben nochmal 36 Becken à 1000 Liter, das waren die etwas größeren Rundbecken, in denen dann die Aufzucht der schon fertig zu Garnelen entwickelten Tiere stattfindet, bis hin zum Verkauf in alle Größen, also Small, Medium, Large, XL. Die haben hier übrigens auch wieder, das haben wir jetzt nicht nochmal gezeigt, weil kennt ihr schon vielleicht von den anderen Videos, ansonsten schaut euch die anderen Videos an. Die haben dieses Selektiersystem, also eine Art großes Sieb mit einer Rundung drin und dann kann man praktisch die Größen jeweils sortieren und hat das einfacher, muss nicht immer die Tiere manuell sortieren. Die Anlage hat ein Gesamtfassungsvermögen von ca. 55.000 Liter. Gezüchtet wird ausschließlich die Caridina multidentata, also ehemals immer noch Amano-Garnele, aber ehemals Japonica-Garnele. Die Firma Essilabs hat insgesamt 40 Mitarbeiter, von denen die meisten in dem Bereich Technik, Softwareentwicklung und so weiter arbeiten und 4 arbeiten hier direkt an den Themen. Steve, den wir schon hatten, der Manager, der hier den Überblick behält. Und der Betrieb arbeitet profitabel, also der Betriebsteil arbeitet profitabel. Hatte ich zwar vorhin, glaube ich, schon mal kurz gesagt, aber finde ich nochmal wichtig zum Nachdenken, weil dieses Thema Zucht gibt es zwar schon länger, aber noch nicht so lange, dass es auch funktioniert und vor allen Dingen, dass es in einer Weise profitabel wäre. Finde ich toll. Ist auf jeden Fall sehr gut, dass, obwohl die Amano-Garnelen ja hier in den Bächen rumschwimmen, ne, und es eigentlich total einfach wäre, die hier zu fangen, dass die halt jetzt im großen Stil vermehrt werden. Das ist sehr nachhaltig. Wollte ich gerade sagen, ist wirklich ein Thema, wo im Endeffekt muss dann keiner mehr raus und muss da in den Bächen rumstampfen und das fangen. Ich bin ja auch kein Verfechter der Nachzuchten, also heißt schon, ich finde es gut, wenn nachgezüchtet wird, aber ich bin kein radikaler Gegner der Wildfänge, weil das auch einfach Arbeitsplätze schafft und weil das auch irgendwo nachhaltig ist, wenn die Leute sich um die Biotope kümmern, was wir gesehen haben und euch auch noch dokumentieren werden. Da wird hier nochmal ein komplettes Video, vielleicht sogar mehrere Videos, müssen wir noch schauen, wie wir das machen. Wir werden auch mit der Regierung, glaube ich, und mit dem Veterinäramt, dass das hier ist, nochmal sprechen. Aber das gibt es in einem separaten Video. Aber nochmal kurz so einfach, Wildfänge sind nicht immer schlecht, aber die Nachzucht hier ist wesentlich, finde ich, effektiver, einfacher, wie das Fangen, auch für die Leute und vor allen Dingen schafft es auch wieder Arbeitsplätze und finde ich eine gute Sache. Ja, im Endeffekt, die Arbeit besteht von den Mitarbeitern hauptsächlich aus den typischen Dingen, die wir alle so kennen vom Aquarium. Sauber machen, füttern, das wird halt mehrfach am Tag gefüttert, auch bei der Aufzucht der Garnelen wird mehrfach am Tag gefüttert. Selbst die Zuchttiere werden 3 bis 4 Mal am Tag gefüttert. Die Pflege der Aquarien, Vorbereitung dieser Larvenbecken, was ihr gesehen habt, also dieses Grünwasser oder das Algenwasser aufbereiten, vorbereiten und dann die Algen ist natürlich ein Haufen Arbeit, also jeder, der sich schon mal damit beschäftigt hat, weiß, da ist in dem Fall die Zucht und Hygiene der Algen und der Futterkulturen viel mehr Arbeit wie das eigentliche Aufziehen der Tiere. Und die Hygiene wird hier auch sehr groß geschrieben. Hygiene wird alles jedes Mal mit Alkohol desinfiziert und streng darauf geachtet. Ja. Kreislaufsystem hatten wir euch kurz gesagt. Kreislaufsystem bedeutet im Endeffekt, das ist ein geschlossenes System. Hier gibt es keinen Anschluss von außen mit einem Teich oder sonst irgendwas. Hier wird nur in der Anlage mit dem Wasser gearbeitet. Wasseraufbereitung des Frischwassers haben wir euch erklärt. Und dann die Produktion im Moment ca. 300.000 Tiere im Monat und geplant sind ca. 3 Millionen in der neuen Anlage. Und ja, der pH-Wert hier ist 6 bis 7, also im Süßwasser. Die Temperatur 25 Grad, zum Teil muss hier mit Klimaanlagen gearbeitet werden. Obwohl das ein riesen Betongebäude ist, wird es selbst hier im Erdgeschoss oft zu warm in der Trockenzeit oder in der Winterzeit. Winterzeit oder die warme Zeit. Ja. Sommer ist, wenn es regnet. Ja, keine Ahnung. Ja, also auf jeden Fall ist es oft zu warm.
Dann haben wir gefragt, was können wir den Zuschauern für Tipps geben, also euch zu Hause, was können wir euch so sagen, was könnt ihr machen? Also Sie sagen, der Hauptfaktor ist das Licht. Die Tiere brauchen viel Licht. Sowohl die Zuchttiere für die Entwicklung der Larven, dass sie halt ableichen, als auch später für die Larvenaufzucht ist Licht für die das A und O. Und dass die Algen halt mit dem entsprechenden Aufwand behandelt werden, also sprich, dass die Kulturen halt sauber gehalten werden. Dann hatte ich schon kurz gesagt, 9 Jahre läuft das Projekt jetzt. Seit circa 3 Jahren hat man jetzt diese Anlage hier und Steve ist vom ersten Tag an diesem Projekt beteiligt. Also der Manager ist von vornherein mit dabei gewesen. Den Plan für die Zukunft haben wir euch vorgestellt. Diese Kreislaufanlage soll im Übrigen nur mit 6 Leuten betrieben werden wahrscheinlich. Also die Produktion von 300.000 auf 3 Millionen wird mit nur 2, 3 Leuten mehr am Ende möglich sein. Also das ist natürlich Wahnsinn, dass man da diese Produktionsmengen mit einer relativ geringen Anzahl an Mitarbeitern hinbekommt. Stopp mal kurz. Da ist der Übeltäter. Der war lauter im Anflug als im Überflug. Ja. Dann auch noch mal zum Thema Nachhaltigkeit, was ich sehr interessant finde. Wir konnten leider keinen wissenschaftlichen Namen und keinen deutschen Namen für die Pflanze finden, aber es ist ein Aquaponik-Projekt geplant. Das bedeutet, das Wasser wird zukünftig aus der Kreislaufanlage in einen Teich fließen und dieser Teich wird mit einer Art Spinat bewirtschaftet und der wird darauf gezüchtet. Der ist in Taiwan relativ teuer, dieses Gemüse, und das nennt sich Frost Flower. Vielleicht können wir für euch herausfinden, was das ist. Ich werde bitten, dass Sie uns ein Bild davon senden. Ich hoffe, wir können das noch rausbekommen. Ja, und was noch geplant ist, was wir auch euch leider noch nicht zeigen konnten, es ist eine Zählmaschine geplant für die Tiere. Also ich kenne bisher nur eine Zählmaschine, also einen Züchter, der eine Zählmaschine hat, die auch funktioniert. Das ist so ein Edelstahlrutsche, auf der dann von oben so eine Art Fotoapparat laufend Fotos macht und dadurch die Stückzahl der Tiere erfasst. Und hier arbeitet man im Moment noch mit Open Source Technik, aber man entwickelt eine eigene Technik, die genauer und besser ist, um die Stückzahl der Tiere zu erfahren. Ich würde mich an der Stelle verabschieden. Wir müssen weiter zum nächsten Termin und dann würde ich sagen, sehen wir uns gleich wieder. Genau. In diesem Sinne würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Macht's gut und tschüss.